Frau Präsidentin, geschätzte Kollegen! Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hajja ala Salah. Hajja ala la Falah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Liebe Kollegen, wer um 5 Uhr früh in Kairo, Jakarta oder Istanbul mit dem Ruf des Muezzins aufwacht, der weiß sofort, dass er in einem fernen, aufregenden Land mit muslimischer Mehrheit weilt. Wer dagegen die Glocken läuten hört, sei es in Rom, in den Schweizer Alpen oder gerne auch in Kirchmichelhausen, der weiß, dass er sich in einem Land mit christlichen Wurzeln befindet, vor allem aber weiß er meist dann auch gleich noch, wie spät es ist. Die Oberbürgermeisterin von Köln, die nach den massenhaften sexuellen Übergriffen auf der Kölner Domplatte den Frauen ihrer Stadt den wertvollen Tipp gab, zu unbekannten Männern doch immer eine Armlänge Abstand zu halten, hat nun vor wenigen Tagen erst mutwillig Dämme eingerissen. Wie so viele Politiker in unserem Lande, die keine Ahnung haben, wovon sie sprechen, die sich zumindest außerhalb der 5-Sterne-Hotels auch noch nie wirklich in einem vom Islam dominierten Land aufgehalten haben, hat sie sich mit einer Naivität für den Ruf des Muezzin ausgesprochen, die einfach nur erschreckend ist und sich damit eingereiht in eine Riege von Islamverharmlosern, denen man eigentlich allen wünschen müsste, dass sie auch einmal unter der Scharia zu leben hätten. Aber selbstverständlich wünscht kein freundlicher AfD-Politiker anderen Menschen ein so hartes Schicksal. Deshalb nun aber auch die heutige Aktuelle Stunde der AfD gemäß der Devise „Wehret den Anfängen“. Wenn wir den Muezzin auch in Bayern zulassen, dann wäre das ein weiterer, ja fast schon finaler Schritt in Richtung Durchbruch des politischen Islam und dessen religiöser Einverleibung eines ursprünglich doch einmal ganz überwiegend jedenfalls christlich geprägten Landes. Wenn der Adhan, also der islamische Gebetsruf, erklingt, dann sagt uns der Muezzin Folgendes: Allah ist der Allergrößte. Ich bezeuge, dass es keinen Gott außer Allah gibt. Ich bezeuge, dass Muhammad der Gesandte Allahs ist. Kommt her zum Gebet, kommt her zum Heil. Allah ist der Allergrößte. Es gibt keinen Gott außer Allah. Man muss diesen Ruf nun also zunächst einmal analysieren, um dann zu entscheiden, ob dieser auch zu unserer Werteordnung passt, wenn man denn künftig eine Bevölkerung zu beschallen gedenkt, die aus Menschen unterschiedlichster Religion besteht und sogar aus solchen, die jegliche Religion ablehnen. Es geht hier nämlich gerade nicht ums Spirituelle, sondern um Politik, um Gebietsansprüche und um den Zugriff auf Menschen, denn der Ruf des Muezzins ist ein Glaubensbekenntnis, welches eine angebliche Überlegenheit des Islam zum Ausdruck bringen soll. Wo bleibt da nur die Toleranz, die stets von muslimischen Interessensvertretern in den eigenen Belangen gefordert wird, wenn es denn keinen Gott gibt außer Allah? Sprich, sprechen Sie doch den allen anderen von uns Angebeteten den Status ab und sagen, sie sind nur Götzen. Religiöse Freiheiten, liebe Kollegen, die ist im Islam nicht vorgesehen. Denn der Islam ist keine private Weltanschauung wie nach unserem freiheitlich-säkulären Verständnis das Christentum, sondern die einzige geistige, sittliche, rechtliche Grundlage einer für Muslime akzeptablen Gesellschaftsordnung. Wenn also unsere naiven Politiker im vorauseilenden Gehorsam glauben, doch nur die Vielfalt respektieren zu wollen, dabei aber eine Beschallung durch den Ruf einer Religion erlauben, unter deren Herrschaft Atheisten, Homosexuelle, Juden und Apostaten zumindest diskriminiert, oft gar mit dem Tode bedroht werden, dann ist das einfach nur billigste Anbiederei gepaart mit unglaublicher Dummheit. Wenn wir das aber auch in Bayern zulassen, dann verraten wir unsere eigenen Werte und werden so auch unser Ziel, Toleranz und Integration zu fördern, ganz sicherlich nicht erreichen. Mina Ahadi, die Vorsitzende des Zentralrats der Ex-Muslime, fordert in ihrem Brandbrief, sich dem Muezzin zu widersetzen, aufzustehen und zu protestieren. Und sie richtet sich dabei an alle Menschenrechtsorganisationen in Deutschland, an atheistische Organisationen, an Kirchenkritiker und Säkularisierungsbefürworter sowie an Frauen- und LGBTIQ-Verbände, kurz an all die Menschen, die definitiv unter Koran und Scharia zu leiden hätten und schon jetzt weltweit zu leiden haben. Selbst eine Muslima wie die nordrhein-westfälische Integrationsstaatssekretärin Serap Güler von der CSU hebt hervor, dass
der Muezzinruf für die Religionsausübung nicht zwingend sei. Ich spreche weiter, gell? Die türkischstämmige Soziologin, Publizistin und Islamexpertin Dr. Nekla Kelic legt den Finger in die klaffende Wunde des Widerspruchs zwischen Islam und Frauenrechten. Wenn Allahu Akbar gerufen wird, kommen Männer zusammen, Männer, die ihre Frauen zu Hause haben. Diese Frauen haben aber laut der Männer keinen Platz in der Öffentlichkeit. Daher auch das Kopftuch, falls sie sich doch in der Öffentlichkeit bewegen sollten. Und die Rechtsanwältin und Moscheegründerin Seren Ateş äußert sich auf Twitter zu dem schiefen Vergleich mit dem Glockengeläut wie folgt: Kirchenglocken dürfen auch von Frauen geläutet werden. In den Moscheen aber wird niemals die Stimme einer Frau zu hören sein. Eine Stimme bekommt nur das religiöse Patriarchat. Und das sei in den meisten Gemeinden schon jetzt ohrenbetäubend laut. Nun aber zurück nach Bayern, denn wie zu erwarten war, denkt man auch im grün-roten München bereits darüber nach, bald dem Beispiel Kölns zu folgen. Und klar dürfte schon jetzt sein, wenn wir dem hier und heute nicht ganz entschieden entgegentreten. Der Muezzinruf wird kommen, erst zaghaft und in nur wenigen, dann in immer mehr der 3000 Moscheen in Bayern und Deutschland. Und er wird lauter werden und bald schon auch häufiger erschallen als nur am Freitag. Wenn sich der Herr Innenminister diesbezüglich aber lediglich mit Argumenten aus dem Baurecht und dem Emissionsschutzrecht aus der Verantwortung für ein klares Nein stehlen möchte, dann sollten wir alle ihm das heute nicht durchgehen lassen. Und offen gestanden, ein von der überwiegenden Mehrheit der Bevölkerung gewünschtes Verbot des Muezzinrufs am Ende nur über den Umweg der Lärmbelästigung durchzusetzen, ist auch wirklich unangemessen. Ein aus meiner Sicht ganz wichtiger Punkt bei all diesen teils technischen, teils ideologischen, teils missionierenden und teils moralingetränkten Debatten um den Ruf des Muezzins aber, und auch das scheint wieder einmal niemand zu wissen, ist doch die eherne Regel in der muslimischen Gesellschaft, dass überall dort, wo man den Muezzin hören kann, auch die Umma, also die Gemeinschaft der einzig Rechtgläubigen, zu verorten ist. Sprich, dass dort eine Mehrheit der Muslime lebe, es sich also bereits um islamisches Territorium handle, auch wenn in Wahrheit vielleicht nur 5% der Bewohner wirklich bekennende und vor allem praktizierende Muslime sind. Meine Sichtweise bestätigt der Integrationsexperte Ahmad Mansour. Hier geht es nicht um Religionsfreiheit oder Vielfalt, wie stets gerne behauptet wird, sondern die Moscheebetreiber zelebrieren den Muezzinruf als Machtdemonstration über ihr Stadtviertel. Die so beglückten Muslime fühlen sich damit aber doch nur gestärkt in ihrer Parallelgesellschaft und werden einen Teufel tun, auf die Mehrheitsgesellschaft zuzugehen. Sich dem Herrschaftsanspruch des politischen Islam zu widersetzen, ist somit praktizierter Verfassungsschutz. Denn Islam bedeutet Unterwerfung, auch die unserer weltlichen Gesetze und sogar die der allgemeinen Menschenrechte unter Koran und Scharia, die eben gerade keine Religionsfreiheit akzeptieren und somit klar gegen Artikel 4 Grundgesetz verstoßen. Lassen Sie es in Bayern bitte nicht zu weit kommen, geschätzte Kollegen. Lassen Sie sich nicht täuschen, bleiben Sie einmal standhaft und machen Sie von diesem Plenum aus zeitnah allen Gemeinden und Städten in Bayern mit einer Resolution klar, dass der Muezzin hier nicht rufen darf. Zumindest nicht, bevor der Change of Majority eingetreten ist, sprich bis mehr als 50% der Bürger im Land dem Islam angehören. Denn dann ändert sich ohnehin alles. Ganz sicherlich zur großen Freude der Töchter und Enkelinnen der Kollegen von Grünen und SPD. Bis dahin aber vertreten wir als AfD die Mehrheit der 76% der Bevölkerung in Deutschland, die einen Muezzinruf in unserem Lande nicht wünscht. Inshallah.